Ich habe da was gesehen und ich wollte es ausprobieren. Und als erstes dafür musste ich mir eine Schablone machen. Und wer da schon seht, da sind mehrere Buchstaben drauf. Lodi, A, F, C, A, D, G, C. Was das wohl sein mag. Wollen wir mal schauen, was dabei rausgekommen ist. Also ich muss das definitiv noch üben. Vom Hang oder Henk spielen habe ich so gut wie überhaupt gar keine Ahnung. Also so viel Ahnung wie ein Schwein vom Fahrradfahren. Aber so sieht das ganze Teil aus. Da ist das tiefe D. Hier sollte ein C sein. G. Das Feintuning ist noch nicht passiert. Ich habe es noch nicht endgültig gestimmt. Da muss ich mich noch einfuchsen, wie das mit dem Stimmen funktioniert. Das soll ein D sein. Ein A, wenn man ein bisschen härter drauf schlägt. Also man hört, es sind lauter verschiedene Töne da. Es kommen auch lauter verschiedene Töne raus. Unten haben wir ein großes Resonanzloch. Und das sind Reste, die entstehen, wenn ich den Stubenofen baue. Das sind die Kappen oben von den Flaschen. Da hier bekanntermaßen nichts wegkommt, ich bin per Zufall drüber gestolpert und habe mir gedacht, ich probiere das einfach mal aus. Wie so oft, ne? Ich probiere immer öfter mal gerne was aus. Und ja, jetzt habe ich die beiden Kappen miteinander verschweißt, habe vorher die Ausschnitte gemacht. Ich bin total fasziniert davon. Es ist so simpel. Es ist so total simpel. Wie gesagt, was ich jetzt noch hinbekommen muss, ist, dass ich hier wirklich meine Stimmung hinkriege. Und wenn sich dann noch jemand findet, der dieses Teil spielen kann, der da auch die Ahnung von hat, wie man dieses Instrument spielt. Es ist das erste Musikinstrument aus der Feldschmiede Neu-Eckels. Und mal gucken. Ich werde das noch ein bisschen weiter veredeln, noch ein bisschen hübscher machen. Und wenn ihr jemanden kennt, der einen Hang spielen kann oder halt eine Tankdrum, nennt sich das auf Englisch, also eine Tanktrommel, eine Gasflaschentrommel, gerne melden. Und dann bin ich mal gespannt, ob sich jemand traut, darauf mal richtig Musik zu machen. Jetzt ist Feierabend. Einen schönen Restsonntag noch und einen guten Start in die neue Woche. Tschüss.